Teersuppe. Wer hat Angst vorm schwarzen Frau? Niemand scheinbar. Sonst würde Mutti ja nicht an der absoluten Mehrheit kratzen. Ergebnis? Deutschland säuft ab, ertrinkt in einer schwarzen Teersuppe, die es sich auch noch selbst eingebrockt hat. Toll! Ich habe ja schon von Selbstgeißelung gehört. Sicher schießen, ja klar, sicher hängen, sicher. Aber ertrinken? Ein ertränktes, pechverklebtes Land im Herzen Europas, das ich nicht mehr rühren kann. Also jetzt gar nicht mehr. Noch weniger als die 4 Jahre zuvor. Ist das denn die Möglichkeit, um mal eine schöne Binsenweisheit zu spinnen? Stillstand. Oder besser Teerstuhlstand. Gut, ja, vielleicht blubbert ab und an mal eine einsame schwarze Blase auf der Oberfläche des Sees, die aber genauso schnell wieder zerplatzt, wie sie sich zuvor mit Luft gefüllt hat. Ja, Deutschland endgültig ertränkt. Wäre vielleicht ja gut so. Viele unserer Nachbarstaaten, die würden anstatt am Grabe Spalier zu stehen, jubelnd auf die Straße rennen und sich freuen, als ob sie gerade frisch Fußball-Weltmeister geworden wären. Befreit aus dem kalten Klammergriff der eisernen Jungfrau, der Kanzlerin. Befreit von den nadelspitzen Drangsalierungsmaßnahmen, die sich tief ins fremde Fleisch nationaler Befindlichkeiten gebohrt haben. Ja, der gute, alte, böse Deutsche ist wieder erwacht. Erwacht aus seinem jahrzehntelangen Schlaf. Die kleine, große, alte Bratwurstzähler. Endlich mal wieder ein historisches Feindbild, mit dem Neid unterfüttert allesamt was anfangen können. Na, geteert, auch ohne Fehler. Abgesoffen, tot. Ein Pechvogel, ja, der kann nicht mehr fliegen. Das ehende bunte Federkleid zerrupft. Aber nein, nein, so ist es ja nicht. Ist es ja nicht, ne? Deutschland ist zwar abgesoffen, aber Mutti ist ja oben auf. Die tragen von einer Teerwelle zur nächsten. Und die Mutter blickt stumm auf dem ganzen See herum. Ich muss ja gestehen, ich verstehe es nicht. Bin ich zu dumm? Bin ich zu dumm, um in der blanken, mit Blick auf die Wahlplakate sogar offiziell eingestandenen Inhaltslehre, um mit dieser eurer hochwohlgeborenen christdemokratischen Hohlheit den zukunftsstiftenden Sinn zu erkennen? Im ewig gebeteten Merkel, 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 weiter Merkel, Merkel, so Merkel, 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 um im alles umnebelnden, uns geht's gut, Gesaja, die progressive Kraft zu erkennen. Ernsthaft, ich frage euch, bin ich zu dumm? Bin ich einfach zu dumm? Oder nur einer dieser ewig nörgelnden typischen Deutschen? Ja klar, ich gebe zu, ich bin einer der größten Spießer, die ich kenne. Ich bin gerne ein spießiger Deutscher, der auf Pünktlichkeit, Disziplin, Sauberkeit und Ordnung Wert legt. Klar, ich nörgle auch gerne rum. Aber hier und jetzt nur Nörgler? Oder zu dumm? Oder hat sich ein komplettes Volk in den vergangenen Jahren schlicht und ergreifend erfolgreich einlullen lassen? Mutti als Meisterin der kollektiven Massenhypnose. Volker Pispers vermutete ja schon, dass Muttis Raute hierfür deutliche Hinweise liefert. Ach ja, oder hat sich dieses merkwürdige Deutschland etwa einfach den Regenten gewählt, den es verdient? Ist es wirklich so schlimm? Haben wir wirklich Mutti verdient? Sind wir tatsächlich allesamt so Merkel-pragmatisch, so Merkel-statisch, so Merkel-Meinungs-, Merkel-Ideen, Merkel-Emotionen, so Merkel-handlungslos, so Merkel-sinnlos? Wann werden wir endlich diese Merkel los? Erstmal wohl nicht. Zugeteert. Bar jeglicher Regung. Bar jeglicher Menschlichkeit, der Fähigkeit zur Empathie. Zu Profillosigkeit verdammt, weil ein Politiker sich selbiges doch gar nicht mehr leisten kann, ohne den Medientod zu sterben. Anders sein wird umgehen und konsequent bestraft. Oh Gott, wie lange wird wohl die sie noch schimpfen dürfen? Schlingen Sie, sagte der einst, ich würde gerne mal einen Politiker weinen sehen. Ihn sagen hören, Leute, ich weiß jetzt auch gerade nicht weiter. Och Mensch, dabei ist es doch so offensichtlich, mit bildgroßen Lettern steht es doch in Leuchtschrift auf der Stirn sämtliche Politmarionetten geschrieben. Das Leben, die Arbeitswelt, Kultur, Familie, Inland, Ausland, der Mensch in seinem sozialen Umfeld, die Wirtschaft, das alles hat in sich und noch viel mehr als ineinander verschränktes System von Abhängigkeiten doch den Status des regulierbaren, geschweige denn steuerbaren, längst verlassen. Ja gut, na klar, getrieben vom Primat des Finanzmarktes. Aber doch so komplex, dass der gute Luhmann schon vor gefühlten Jahrhunderten erkannte, dass sich Politik mehr und mehr als rahmenstiftendes Ordnungssystem verabschiedet hat.
Bei der Weltausstellung in Paris um 1900 war es ja schon nicht mehr möglich, Welt auch nur in klein abzubilden. Ein Land heute regieren? So richtig? In der globalisierten Welt? Ein schlechter Witz. Ja, aber dennoch hält man immer noch tapfer die Fackel der Demokratie hoch, die mir einem abgebrannten Streichholz gleicht. Die große Idee, das schöne antike Geisteskonstrukt. Too big to fail? Oder wäre es an der Zeit? Zeit für mehr Ehrlichkeit oder gar eine Revolution? Vielleicht als Konsequenz der Ehrlichkeit. Tod dem Lobbyismus! Zurück in die politische Steinzeit! Die Angst ist doch zu groß. Verständlich, dass wir da lieber schwimmen gehen. Pack die Badehose ein, nimm dein kleines, nichtsahnendes Schwesterlein und dann stürzt sie in den Teersee. Händeringend werden sich noch ein paar verzweifelte Seelen zwischen den aufsteigenden leeren, schwarzen Luftblasen ringen nach Luft im alles Erdrückenden immer weiter so. Doch da kommt sie, die Heilsbringerin, mit Deutschlandkette, einem lachhaft wirkenden Lächeln ins Hängegesicht getackert, die Raute als Steuer, mit Kapitänsmütze und cremefarbenem Paradebläser schippert sie über den See, vernimmt die Schreie der Ertrinkenden, der verklebten, edlen, bunten Paradiesvögel. Sie ringen um Luft, breiten verzweifelt die pechverklebten, zerrupften Flügel aus. Es gibt nichts mehr. Kapitän Mutti muss ran. Sie greift nach hinten, zu den Rettungsringen. Aus der schwarzen Suppe recken sich ein paar Köpfe zum letzten Atemzug. Doch Mutti greift über die Ringe hinaus zum Motor. Zumindest mal Bewegung, denkt Mutti, und gibt Gas. Blub.